Hallo un schön, dass du widder do satst zu Minecraft Life in the Woods. Ja, so. Jetzt schauen mer mal. Schauen mer mal, ob's flüssig läuft. Ich hab nämlich vorher e bissel was umgestellt. So. Genau, es fehlt uns immer noch da vorn das Glas. So, es wird von vorn jetzt niemals anders ausschauen. Wird's immer so e bissel komisch ausschauen. Jetzt muss ich erst mal schauen. Letztes Mal haben wir, glaub ich, das noch gemacht. Das ist schon e bissel her. Ja. Ich frag mich die ganze Zeit. Natürlich schaut's doof aus, wenn das jetzt so bleiben tät. Tut's ja net, weil mer das da e bissel so, den tun mer auch noch e bissel vierer ziehen da. Und das da müssen mer auch noch mal umbauen. Das möcht ich dann gern als nächstes angreifen, dass mer das machen. So. Der Zauberraum muss irgendwann mal woanders hin. Genau. So, wie schaut's jetzt aus? Ich kann nur nachts schlafen. Ja, was zum Essen braucht mer. Das ist mir grad eingefallen. So. Ja, vergessen. Was haben wir da so drin? Ah, Glas haben wir da drin. Das ist nicht schlecht. Schau mal. Okay, eins braucht, Ding braucht mer. Wahrscheinlich wird das net gelungen. Denk ich mal. Jetzt fangen wir mal an. Ei. Ich bin mal gespannt, wie weit das jetzt reicht. Oh, das könnt ja fast doch reichen, ne? Sehen wir jetzt gleich. Natürlich ist noch innen reingefallen. Natürlich ist jetzt noch. Ei, ei, ei. Schlafen, schlafen, schlafen. Ich bin es einfach nimmer gewohnt, da so enge Treppen zu gehen. Hallo? Okay. Schon ganz vergessen, wie es da rum ausschaut, ey. Schon irgendwie cool. Jetzt schauen wir, wie weit dass wir da aufkommen. Genau, so. Ich war jetzt schon am Überlegen, ob wir vielleicht nicht mal kurzzeitig ein anderes Modpack spielen. Beziehungsweise einfach mal ein anderes Modpack spielen. Weil das kannst du ja unendlich spielen. Und da gibt's ja nix, was irgendwie so bossmäßig ist oder irgendwie, wo du sagen kannst, ich automatisiere jetzt halt die halbe Welt oder so. Hallo? Der kann auch viel. Danke. Jetzt haben wir auch fast klar. Wahrscheinlich müssen wir uns zu die anderen da uffbauen, wie's ausschaut. Also ich hupft's wieder nach außen jetzt, oder was? Irgendwas mit Behutsamkeit, da jetzt einfach mal braucht, das war auch sowas. Wenn wir Behutsamkeit hätten, dann kann man einfach wieder abbauen. Hätte man noch nicht so Probleme damit. Beziehungsweise ich. Wie viel ich da jetzt schon verschissen hab, mag ich gar nicht wissen. So, und kann ich vorher runter noch. Aber der Rest geht dann auch nicht. Aber so geht das. Genau. Weiter hast du keine, wo kann sie, ist mir aufgefallen. Ist da vorne ein Rand eingemacht? Was? Okay, jetzt nicht hier. Na, da vorne haben wir das schon. Wir haben bloß keinen Cobblestone. Doch, hätten wir schon. Hä? Muss ich nicht verstehen, oder? Wieso wir das nicht einfach fertig gemacht haben? Ah. Kann man da schon weiter aufheben? Na, kann man natürlich nicht. Müssen wir wieder runterplumpsen. Eieiei. Müssen wir uns das von weiter weg mal anschauen. Ja, das schaut schon besser aus. Vor allem, wenn man da jetzt dann noch oben das Terraform. So. Bum, bum, bum. Ich weiß auch nicht, aber irgendwie, immer wenn ich Minecraft aufnehme, bin ich irgendwie immer so ein bisschen krank. Ich weiß nicht wieso. Ich hab keine Ahnung warum. Das ist mir jetzt mal so aufgefallen. Immer hab ich entweder Schnupfen oder irgendwas anderes. Wenn ich Minecraft aufnehme. Aber nur wenn ich Minecraft aufnehme. Jetzt müssen wir gucken, ob wir noch Erde haben. Das weiß ich ehrlich gesagt gar nicht mehr. Ach, da ist ja bloß noch ein Stock oben drauf. Stimmt ja. Das sind ja bloß noch zwei. Und ich denk mir schon die ganze Zeit so, irgendwie ist das so niedrig. Aber es schaut besser aus, um einiges. Vor allem, ich find das immer noch mega cool, oder? Auch wenn das da so außersteht. Eventuell müssen wir da so ein Ding machen, da wo das komplett so umgeht. Ja, im Moment schaut das einfach nur doof aus so. Also jetzt braucht man Erde. Wo war Erde? Da war Erde. Dann mal drei Sticks Erde nehmen. Hä? Hey, haben wir doch ein Stack Cobble rausgenommen. Da war noch eins drin gewesen. Bin jetzt einfach nimmer gewohnt. Merkt man's gleich wieder. So. Des, des. Un ich weiß jetzt aa üwwerhaupt net, wie des mit de Musik jetzt is bei mir dann. Weil ich hab nämlich ko Premium mehr bei Spotify, weil ich's im Moment net zahlen kann. Un des heißt dann glei bei Spotify, jo. Also des, Oida. Hauptsache in jeder anderen Version. Hä? Ich würd sagen, des is alles, was mer eher noch haben. Willst du mich jetzt verarschen, oder? Hä? Is jetzt aa alles in Dinge net do. Kindergarten soll hier. So. Des is, wenn du so selten spielst un irgendwie alles in de Listen, in de Ding drin hast. Ja, was schon, ja, automatisch Einsammellisten gefühlt. Obwohl du eh net für eine do kannst. Ei, ei, ei. Yeah, Terraform. Des is des, was jeder gern macht. Vor allem wenn's e bissel laggy is. So, wo is mei Schaufel? Ich hab ko Schaufel, willst du mich jetzt verarschen? Wie, ernsthaft ko Schaufel? Muss ich do noch was sagen? Ich glaub net, oder? So. Und in die andere Richtung. Mache mer glei mol so. Und so. So. Was is des? So. Ding, des kenn ich irgendwo her. Ja. Gut. Hallo? Zu wenig Erde, oder? Eventuell müsst mer den Baum leider nochmol abbauen. Is mer grad so aufgefallen. Wieder aufsetzen. Dann mache mer's so. Kenne mer natürlich aa mache. Schaut e bissel doof aus. Obwohl, na, des geht schon, weil de Baum ja do. Na, des passt schon. Mit zwei Reihen so. Net, dass des jetzt noch was secht. Ich weiß net, was ich heit hab, dass ich so komisch red. Ja. Jetzt schaue mer mol, dass des do einigermaßen wird. Ich seh's aa fast selber nimmer. Bin es net gewohnt, mit so em dunkle Bildschirm zu spielen. Ich hab jetzt die letzte Zeit e bissel Skyblock gespielt. Und do is des ja alles, do hab ich ja mei Helligkeit so weit aufgestellt. Weil du kannst dir nix selber ausleuchten, wenn du irgendwo hiegehst, also bei Dingen auf dem Server. Und des is dann, Do bist du richtig doof dann, Alter, wennst du nimmer siehst, wo du schon warst und was du gemacht hast und bla, Alter, wennst du irgendwie Erze farmen gehst, dass du schneller deine Minions upgradest. Verschmolzen mit köstlicher Vanille. Schon okay. Los, greif schon zu. Das Leben ist besser, wenn es nichts gibt, was dich aufhält. Darum gibt es Premium. Keine Werbeunterbrechungen bedeuten für dich, dass deine Musik niemals unterbrochen wird und immer weiter und weiter läuft. Willst du Premium für 3 Monate ausprobieren? Tippe aufs Banner, um mehr zu erfahren. Ah ja, jetzt haben wir's wieder. Tippe auf Banner, bla bla bla. Is mir grad gar nicht aufgefallen. Cool. Das, also ganz ehrlich, wenn jemals Spotify das hört, oder? Wie dumm kann man sein, Alter? Du kannst doch nicht so Werbung bringen. Das fuckt mich jeden Tag ab, Alter. Wenn ich privat irgendwie Musik hör, dann kommt irgendwie so doofe Werbung, so, oh, Premium, du willst es testen. Aber du kannst es nicht, weil du hast das schon gehabt, so. Das, hä? Wann holst du dir Premium? Du klickst auf das Banner, um mehr zu erfahren. Ich mach Premium, wenn ich wieder Geld hab, ganz einfach. Im Moment hab ich kein Geld. Versteh das doch mal. Ich hoffe, ihr versteht es, dass ich da mal, dass halt einfach mal ein bissel Werbung kommt ab und zu dazwischen. Weil ich weiß halt nie, wann die kommt. Ich kann jetzt nicht sagen, ja, ich brich jetzt da, weil du machst die Folge so und so lang, weil da kommt die Werbung. Ist halt schwierig, ne? So. So. Wenigstens kommt jetzt wieder Musik. Nicht irgendeine Werbung. Ja, ich glaub, wir müssen die Baum ein bissel umsetzen dann. Überleg grad. Das müssen wir als letzte Ebene machen, genau. Da. Nee, brauch ich die Schaufel. Na, erstmal was essen. Und dann geht's ab. So. Happy, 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 happy. Na, jetzt machen wir so. Und dann nehmen wir noch mal ein bissel Erde runter. So, so. Machen wir also ein bissel Dinge, ne? Den Berg, den müssen wir sowieso mal anpassen dann. Ein bissel breiter. Schaut das nicht so komisch aus? Da wächst schon manches mit Gras zu, das wird schon. So. So. drei, dos. Ja. So. Schaue, wie's do drüben ausschaut. Dort hat ich noch eens hier, do, was e bissel massiger ausschaut. Jetzt müssen mer noch von der annern Seit her gängen. Ah ja, do müssen mer des noch wegmachen. Ich denk mir, also, ich hab doch noch kä verzaubertes Zeig. Haben mer überhaupt Diamanten schon mal gefarmt? Alter. Was hab ich denn do überhaupt gemacht? Ja, ich frag mich, ob ich do überhaupt irgendwas gemacht hab, außer bauen und rumhupfen. Bäh. Do war ich in jedem anderen Let's Play, was ich von Life in the Woods gemacht hab, schon weiter, Alter. Des is mehr als wie traurig, ey. Schaue mer mal, wie des ausschaut. Do gehört noch was weggetragen. Des is viel Erde dort. Ja, des gehört noch umgebaut. Ich glaub, dass mer do in der Mitte noch e bissel höher dann werden. So, so is gut. So, und jetzt müssen mer do gucken. Müssen mer die einsammeln, weil die aus dem Ziel gesetzt werden. Ja, ich weiß, ich soll wieder Schaufel bauen. Ich möcht erst mal gucken, was do so ausschaut. Ich glaub, do soll ich mal Steen reinmachen. Dass irgendwie e bissel wuchtiger ausschaut. Muss ich nicht verstehen. Muss nicht alles verstehen, was das Spiel mit mir macht. So. Und dann wieder außen rum. Bam, badum, badum. Das da unten müssen mer unbedingt bearbeiten. Nee, dass das so grad da läuft, da vorn. Muss mer vielleicht e bissel überlappen lassen oder so. Also da müssen mer auf alle Fälle Licht machen. Ich hab nämlich fast kein Licht mehr, aber vor allem fast kein Licht mehr. So, machen mer so und so und so. So, da. E bissel hiervon. E bissel davon. Machen mer so. Gehen mer da. So. So, das machen mer. Jo, jo, jo. Hab ich schon wieder bloß eins gemacht. Ei, ei, ei. Ich tät das echt gern noch fertig machen eigentlich. Dass mer Progress wieder haben. Die Feinheiten müssen mer sowieso irgendwann dann machen. standardmäßig dann so angepasst gehört, so was wie das da jetzt. Was ich jetzt grad so nebenbei schon mach. Das gehört ja dann aa gemacht. Das möcht ich erst mal da. Was soll ich sagen, macht ma da so ein bissel Ebene drüber. Aber das können ma sogar lassen. Macht ma nur so. Und so. So, und jetzt gehen ma kurz pennen. Na, hätt ma eigentlich aa vorn einigehen können. Eieiei. Genau. Macht ma die, ich möcht das unbedingt noch fertig machen eigentlich. Ja, dass ma das endlich mal haben. Ich hab aber fast kein Erde mehr, oder was? Also fast keine mehr dabei auf alle Fälle. Und so, so, so. So, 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 so. Ja. Da so her. Schaut das ein bissel natürlicher aus, nicht? So. Das weg noch. So, so, so. So. So, so. Ja, so. Komm schon. Ah, jetzt hätt ich das so noch brauchen können dafür. Ja. So. Ein bissel breiter. Machen ma das jetzt so her. Machen ma das noch so ein bissel mehr. So, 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 so. Ich denk, dann bloß noch in der Mitte so ein Podestl haben, mehr oder weniger. Oh, das schaut sogar so ganz gut aus, wenn ma's so machen. So. So, kein Erde mehr dabei. Ah, ich weiß schon, die Folge ist schon wieder viel zu lang. Aber das macht ma jetzt noch fertig und dann. So, eins, zwei. Kann ma gleich so gehen. Dann haben ma nämlich auch gleich dort. Das war noch so ein bissel hier außer, finde ich. Ich hab es wieder. Ganz genial, hab ich's wieder. So, so, so. Okay, dann machen ma das so. Da wird schon grün. So. Und schon sieht ma's fast nimmer. Machen ma da noch ein bissel was drüber. eigentlich aa noch was her, awwer des losst mer jetzt halt. Des misse mer sowieso mol wahrscheinlich noch weiter ausseedragen. Ich möcht's mer nur vun vorn kurz anschauen. Des schaut so e bissel komisch aus wahrscheinlich. Wow. Na, hopp. Ah, was is denn des eigentlich? Wenn ich do jetzt mol sage, so vun weitem hat's schun mol so ausgeschaut, als es schun mol besser ausschaut als wie zuvor. Oida, jetzt schaut's wirklich aus, als wär des so in den Berg eini do. Gut, damit verabschied ich mich ja diesmal für euch. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo do, lasst ein Like do. Bis zum nächsten Mal. Also, habidere.